Moin und herzlich willkommen hier bei uns am Löcher auf. Wir haben ja die Freude, mit euch gemeinsam immer mal wieder technische Spielereien ausprobieren zu können. Und neben dem Thema Collaboration interessiert uns momentan vorrangig auch, wie Mixed Reality vor allen Dingen die Office-Welt in Zukunft beeinflussen wird. Also wie werden so Dinge natürlich wie eine Apple Vision Pro, aber auch andere Gadgets, vielleicht aus dem Bereich Augmented Reality, vielleicht Dinge, die KI-Agenten entsprechend tragen, wie werden die unsere Zusammenarbeit in der ganz normalen Office-Welt beeinflussen? Deswegen haben wir hier heute wieder auch eine kleine Wundertüte für euch, wo es nicht ganz so einfach war, daran zu kommen. Wir packen mit euch aus die Ray-Ban Meta Display. Ihr wisst, es gibt von Ray-Ban bereits die Brille, die mit Meta gemeinsam entwickelt wurde oder wo die Meta Engine entsprechend drinsteckt, wo ihr eine ganz normale Brille habt. Ihr habt die Freisprecherfunktion entsprechend mit drin, Kameras mit dabei, um First-Person-Videos zu machen. Und auch die trägt jetzt gerade in dem Upgrade der zweiten Generation den KI-Agenten, der super mächtig ist und auf die Kamera zugreift. Also ihr fragt ihn, was sehe ich da? Und der KI-Agent kann euch passenden Kontext liefern. Hier ist die Display-Variante, die euch auch Dinge anzeigt und die packen wir gemeinsam aus. Die Umverpackung ist nicht ganz so charmant, da halten wir uns auch nicht lange auf. Ich habe die vorhin schon mal aufgeschnitten, damit ich mich nicht so ganz doof anstelle. Das war nicht ganz einfach, an das Ding ranzukommen. Ja, ihr wisst, die ist im Oktober letzten Jahres vorgestellt worden, mit der Ankündigung, sie wird ab dem Frühjahr, Januar in etwa auch in Deutschland und Europa verfügbar sein. Dem ist nicht so. Die ist nicht gekommen. Das Ding ist in den USA derart vergriffen, dass sie den Launch für Europa komplett zurückgestellt haben. Unsere haben wir bereits im Oktober in den USA bestellt. Ich wollte die eigentlich von einem Cisco Partner Summit mitgebracht haben, aber die war auch da einfach nicht verfügbar, sodass sie jetzt erst nachgekommen ist. Aber umso mehr ein Grund, dass wir die gemeinsam auspacken. So, das ist unser Karton. Was mich jetzt wundert, ist, dass das Siegel, was hier seitlich drauf ist, schon gebrochen ist. Das wundert mich sehr, weil der war definitiv zugeklebt, als ich ihn vorhin aufgemacht habe. Aber vielleicht war da tatsächlich der Zoll dran. Vom Gewicht her sollte was drin sein. Drückt mal die Daumen. Ne, außen seht ihr Meta Ray-Ban Display, das ist der wichtige Punkt. Und ihr seht schon, dass wir das Element haben, sowohl mit der Brille als auch mit diesem Wristband. Das Wristband braucht ihr nachher für die Steuerung des Systems, wenn ihr das nicht per Audio steuern wollt. Gut, Siegel können wir uns sparen, das ist schon raus. Und dann kommt, okay. Schön. Also vorne ab kommt direkt hier verpackt, würde ich mal davon ausgehen, dass das nicht die Brille ist, steht auch drauf, Neural Band. Das heißt also hier vorne haben wir erstmal das Armband mit drin, was wir brauchen. Okay, Leerverpackung, der ist ebenfalls offen und hier dann entsprechend die Brille, die mit dabei ist. Klappt schön erstmal auseinander und innen drin ist dann direkt unser Etui und da gucken wir schon mal rein. Gut, Etui, drunter nochmal Bedienungsanleitungen und hier oben drin Ladekabel. Okay, lass uns da einmal reinschauen. Wristband nehmen wir uns gleich als nächstes. Wir gehen erstmal hier auf den Karton entsprechend drauf. Das Außen hat so eine Lederoptik, die da drauf geprintet ist. Wer von euch einen kleinen Ausflug haben möchte zu Leder, was ist ein Reinleder oder ein Semi-Anilin? Also da geht es ja darum, was ist Kunstleder, was ist verarbeitetes Leder und so weiter. Machen wir mal einen separaten Exkurs. Aber das habe ich schon einiges dazu gesehen, dass diese Tasche der Burner sein soll, weil man die entsprechend, hier ist die Brille, wie geht es raus? Weil man wohl diese Tasche super klein zusammenklappen kann, dass das, wenn man die Brille entsprechend im Einsatz hat, nur noch so ein ganz kleines Paket ist. Das ist tatsächlich cool. Also wenn ihr die alte Meta Ray-Ban kennt, da ist es so, dass die Tasche selber wie so ein Battery Pack funktioniert. Das heißt, ihr steckt die Brille zurück in die Tasche und darüber wird die geladen. Das ist hier genauso. Ne, sie ist dementsprechend auch schwer, weil sie unten wahrscheinlich einen Powerbank-Anteil dann damit drin hat. Aber cool ist, dass ihr die sehr klein zusammenfalten könnt. Brille selber. Tatsächlich, also die ist jetzt von der Form her, es gab nicht viel Auswahlmöglichkeit. Wir haben bekommen, wir haben genommen, wir haben bekommen, was wir kriegen konnten. Genau, wir haben genommen, was wir kriegen konnten, haben hier diese schwarze Version, die erstmal ein bisschen voluminöser noch daherkommt, als es bei der anderen Meta Ray-Ban ist, die nur mit den Kameras sind. Ihr seht auch hier wieder, dass die beiden Kameraoptiken hier oben drin sind. Ich nehme mal den Schutz ab von den beiden Bügeln.
Unsere ist dieses Klavierlack-Schwarz. Die gibt es in so einem leichten Grau-Braunton. Da ist das hier transparent. Da könnt ihr reinsehen und seht so ein Stück von den ganzen Platinen, die da im Hintergrund sind. Das finde ich auch ganz geil. Die ist, finde ich, etwas gefälliger, ne? Weil das ist schon mit dem Klavierlack-Schwarz zwar edler aussieht, aber natürlich schon ein wuchtiges Element ist. Außen drauf, hier unten könnt ihr schon sehen, da sind diese Over-Ear oder beziehungsweise diese Lautsprecheranteile, die euch das Audio direkt auf das Ohr entsprechend geben. Die Mikrofonie ist hier vorne entsprechend drin und von der Steuerung ist es ja so, dass bei der Meta Ray-Ban immer das sowohl über den Ohrflügel geht, als auch Sprachsteuerung, als auch dann mit dem Neural Band. Innen drin bekommt man so ein bisschen Gefühl dafür, was Sachlage ist. Hier vorne blinkt es schon, also die scheint schon aktiv geworden zu sein, dadurch, dass ich sie ausgepackt habe. Und in dem Nasenflügel sind hier innen drin diese zwei kleinen Löcher mit drin. Ich vermute, dass das etwas gleich mit dem Displayanteil zu tun haben wird. Das müssen wir uns gleich nochmal ansehen. Okay, wobei, das nehme ich nochmal zurück. Die Flügel sind auf dem linken Brillenglas und ich glaube, das hier mit der Fresnel-Struktur oder mit diesen Linien, die ihr seht in dem Glas, das ist das Glas, in dem das Bild erzeugt wird. Sehen wir uns aber nachher an. Okay, also Meta Ray-Ban Display in schwarz mit dem Etui. Und dann lasst uns bitte einmal einen Blick werfen auf das Neural Band. Neural Band auch wieder so ein Schiebekasten. Innen drin könnt ihr schon sehen, da kommt es zum Vorschein. Wird hier ausgeklappt. Auch hier haben wir wieder seitlich zum Ausschieben Anleitungen und Garantieerklärungen mit drin. Und dann hier, na, wie geht's auf? This line faces to you. Okay, also eine Erklärung, wie wir es anziehen müssen, haben wir schon, aber noch keine Erklärung, wie es aufgeht. Hier innen drin Ladekabel. Auf der einen Seite USB-C, ist ja inzwischen standardisiert, darf ja gar nichts anderes mehr sein. Auf der anderen Seite hier diese Nuppis, wo dann wahrscheinlich das Armband reingeht. Okay, und dann kommt hier das Neural Band. Ich packe das bestimmt anders, falsch aus. Der Produktdesigner hat sich dabei bestimmt irgendwas gedacht und ich mache es falsch. Wahrscheinlich hätte ich es aufmachen müssen, ne? Im Zweifel mit Gewalt. Okay, also das ist dieses Armband mit dieser Textilstruktur, die ihr dort entsprechend drauf habt. Innen drin habt ihr diese Sensoren, die ihr dort sehen könnt. Ich mache mal hier diesen Sticker ab. Die Sensoren, die ihr sehen könnt, die unter dem Handgelenk anliegen werden und dann obendrauf dieses aktive Element, wie man das vielleicht von so Gesundheitsarmbändern oder Uhren auch entsprechend kennt, was obendrauf ist. Der misst tatsächlich wohl die elektrischen Impulse, die durch den Arm durchlaufen, wenn ihr eben die Gestik macht, um die Brille entsprechend zu bedienen. Auch das werden wir ausprobieren. Ich vermute, dass das der An-Aus ist. So vom Gefühl her, ich würde ihn jetzt, da war doch vorhin eine Linie drauf, welche Seite zu mir zeigen muss. Das war diese hier. Ich würde ihn wahrscheinlich so anziehen, dass ich ihn in die rechte Hand nehme, weil ich links meine Watch trage. Na komm. Muss ich eine Anleitung mir ansehen, um diese Uhr einstellen zu können? Ach, der geht nicht weiter auf das. Ist das maximale Maß? Das kann ich mir fast nicht vorstellen. Doch, geht. Man muss nur ein bisschen Gewalt üben. Okay. Ich vermute mal, dass man den zur Bedienung relativ eng stellen muss, dass der also nicht einfach fluppig irgendwie an der Hand hängen darf, sondern dass man den schon eng anliegend haben muss, damit er wirklich sowohl unten Kontakt bekommt als auch hier oben. Das werden wir aber gemeinsam ausprobieren. Ich meine, ich habe so Streichholzärmchen und Streichholzbeinchen. Ne, das ist jetzt, für mich ist es okay. Es fühlt sich erstmal ungewohnt an. Ich vermute aber, dass das auch damit zusammenhängt, dass ich am rechten Arm nie eine Uhr trage und auch kein solches ach, wie heißen die? Also irgendwie so einen Schlaftracker oder sowas habe. Wie das im Betrieb ist, muss ich noch mal rausstellen, ob das eng genug ist oder ob ich das noch weitermachen muss. Genau das gleiche mit der Brille, das wird jetzt gleich der Showfaktor sein und für euch zu großer Belustigung führen. Dadurch, dass ich ja auch da tatsächlich einen Kinderkopf habe, wird das gleich sehr albern aussehen. Da bin ich fest von überzeugt. Aber lasst es trotzdem einfach mal ausprobieren. Guck mal, der Olli hat mir einen Kontrollmonitor gegeben, dass ich da auch mal drauf gucken kann. Das ist ganz lustig.
Naja, also das ist wahrscheinlich nicht der Formfaktor an Brille, den ich persönlich jetzt auswählen würde, aber wie gesagt, das hängt auch damit zusammen, dass ich tatsächlich eine sehr kleine Gesichtsform habe. Das ist sowieso ein Problem beim Aussuchen von Brillen oder auch wenn ihr einen Helm zum Beispiel kauft und dann in den Kindergrößen gucken müsst. Aber so kann man es erstmal tragen. Also von der Optik her ist so vom Durchschauen, finde ich es erstmal nicht unangenehm. Auch vom Tragegefühl her finde ich es nicht unangenehm. Da hätte ich gerade eben damit gerechnet, als ich sie zum ersten Mal gesehen habe, dass sich das noch mehr als ein Gerät anfühlt, was ihr tragt und weniger als eine Brille. Ne? So jetzt gerade, meine Brille hat schon ein bisschen gelitten, die ist momentan nicht so richtig gut eingerichtet. Jetzt gerade würde ich sagen, die fühlt sich sogar besser an als meine normale Brille. Ich hatte die Tage die Möglichkeit, die Brille von Even Realities auszuprobieren. Die fand ich noch besser. Die kommt auch in den kommenden 2, 3 Wochen. Die werden wir euch vorstellen und das mal testen. Aber das ist schon okay. Finde ich gut. Okay, also Funktion werden wir mit euch testen. Wir werden vor allen Dingen mit euch testen, ob das ein Mehrwert ist im normalen Office-Leben. Kann ich die also im Office-Alltag tatsächlich einsetzen? Wie reagieren zum Beispiel Kollegen darauf, wenn ich die Brille trage und in das Meeting entsprechend komme? Und dann werden wir euch dazu nochmal ein zusätzliches Video machen. Ansonsten schreibt gerne in die Kommentare, wenn ihr Fragen habt, wenn ihr ein bisschen was dazu sehen wollt. Kommt uns gerne besuchen zu unserem XR Experience Day, jetzt Ende Februar 2026 hier am Blechhof. Dann könnt ihr das selber ausprobieren. Anmeldung dazu findet ihr bei uns auf der Webseite und dann sehen wir uns, wenn wir das Ding gemeinsam ausprobieren. Spätestens dann, wenn ihr unseren Kanal abonniert habt. Bis dahin.